Ich bin wieder dabei. Kurz davor bin ich aber trotzdem hops gegangen. Ist gar nicht wahr, ich bin zuerst hops gegangen. Und bin jetzt aber als Force Ghost wieder da, zum weitermachen mit dem, weil ein Geist sein keinen Einfluss hat darauf, ob ich kann einen X-Wing lüpfen oder nicht. Force is strong in my family. Die nächste Folge wird sich nur vielleicht um Star Wars handeln. Also heute, nicht nur, hä? Nicht jetzt weggehen. Wir tun nicht nur über Star Nein, Wars. es geht um so hoch angesehene 5-Sterne-Filme wie Thor, der Allmächtige, nicht der von Marvel. Einfach am besten gibst du einfach am besten keine Ansprüche, egal in welche Richtung stellen. Ja. Gut, also Das finde ich technisch, immer sehr, sehr gut. technisch sind wir also. Was meint ihr zu unserem neuen Studio? News Studio. Ist doch nicht so schlecht, oder? Wow, so schön! Das ist ja wirklich oberkrass. Also wirklich hure geil. Das ist richtig nice. Hättest du Bock auf so einen Film? Hey, aber sofort. Vor allem, wenn es geschrieben wird von einem Dude, der kann schreiben kann. Das ist ja nicht immer. Naja. Das ist nicht immer der Fall. J.J. Abrams hat sich sehr viel Mühe gegeben. Ey, ich warte mal, bis wir Sonic gesehen haben, bis ich sage, wie ich noch mehr so Filme will. Sonic. Momentan. Ja, Sonic ist auch so einer. Hä? Zwar Wobei, der Trailer dort nicht ist ja parat. cool, Geht nicht die haben gerade jetzt neu. zum 30. Mal sich darauf eingeladen, den Charakter zu ändern. Bis er wirklich jedem nicht mehr passt. Ja, das ist richtig, Ja, jedem passt. das ist richtig cool gewesen. Das habe ich gefunden, ist noch gar nicht so schlecht. Oder? Also, mir war wirklich Ja, ich scheiße find's. gewesen vorher. Wirklich. Ja, langsam kannst du nachschauen. Ja, ich würde sagen, wir haben mal den Ghostbuster-Trailer Wir haben rein, noch weil Ghostbuster-Trailer gefunden und ja, sag nur. Ja, ich habe den Trailer gesehen, ich bin mega hyped gewesen, gerade vor allem auch, wo der Karren war und so. Ich meinte, der Film gehört wieder so in ein Universum mit dem Urteil. Nicht so wie der andere Teil, der vor kurzem rausgekommen ist, wo wir nicht drüber reden. Nein, das ist eine Katastrophe gewesen. Das ist wirklich eine Katastrophe gewesen. Aber nicht, weil Frauen die Hauptrolle sind, nicht, dass das Weißt du, nachher vorgeworfen wird. Überhaupt Nein, nicht, es ist einfach kein guter Film gewesen. Nein, das Einzige, was richtig gut war, ist der Dings gewesen, der, sagen wir nur, die Hemsworth. Das ist, Nein, bitte sag nicht, dass du den gut gefunden hast. Nein, also, Alter, look, was bist du für ein Mensch? Was ist mit dir nicht gut? Wer hat dir etwas angetan? Erzähl mir's. Ghostbusters können wir jetzt an Ende einsuchen. Ja, gesucht wird, Brüder. Dann du hast da noch reingeschrieben, unbestimmt, Assassin's Creed Ragnarok. Ja. Ist das für dich ein Thema? Ganz ehrlich, ich weiß es nicht. Wir hören jetzt wieder verschiedene Sachen. PlayStation 5. Aha. PlayStation 5. Habt ihr das? PlayStation 5. Ja. Und, was meinst du? Ja, das ist sehr schön für die Sony PlayStation 5. Achtet nicht mal auf Grafik. Nur so. Also vor allem auf Gesichter und so. Im 2020. I think I know someone who can help. Ready to rock? Oh Mann. Musik ist gut. Das ist das Einzige, glaub ich. Schau mal die, du, schau die Staubeffekte. Ich verrecke. You want revenge. You want justice. Alter Verwalter. Das ist doch ein sehr schlechter Witz. We're gonna jump onto a moving train? Oh. Look, look. Oh, you gotta be kidding me! Was macht? When in doubt, do what I do. I've seen what you do. That's why I'm kind of terrified. Do you want to stay amateurs? Or take this to the next level? Der Andi hat. Ja, eben, es ist ein hure geiler Trailer, oder? Also, das ist ja krass. Also, Geht's mit dem Mikrofon? Nein, überhaupt nicht. Ich hab den Mikrofonständer geschlossen. Sehr schön. Ah, nice, ja. Also er hat eigentlich selber geschlossen, ich weiß es gar nicht. Das ist. Ja, habst du es halt? Oh Der nein, Teil jetzt habe ich das Teil noch mehr kaputt gemacht. Das geht doch nicht. Weißt du Nein, was? jetzt, Nimm doch das Mai. Wow. Ja, fuck! Wie kann man das? Das ist wie, Wir melden uns gerade zurück aus der Werbung. Leider nein. Gut, ich mache jetzt mal schnell 5 Minuten Pause. Dann kann der Andi sein Mikrofon. Nein, das ist gut, so wie es jetzt ist. Lass nur mal sein, einfach nicht mehr anlängen. Mach schnell 5 Minuten Pause, sind gerade wieder da. Es geht gerade sofort wieder weiter. Du mein Mic bitte muten. Ja, selbstverständlich. Ich tue die einfach wieder entsprechend nach dem Intro. Wir spielen das Intro nochmal spielen, so richtig, wie man das macht. Schreib Dann mir fahren wir WhatsApp, bevor du es machst. Schreib mir WhatsApp, bevor du es machst. Ja, wieso musst du die Schnäppi vornehmen, oder was? Nein, ich muss nochmal einen Kaffee holen. Ja, mache ich denke jetzt so. Okay, machen wir so. Ciao. Gut, tschüss, bis näher. Wo haben wir jetzt den Cape? Hier. Ja, bin noch grad dran, warte schnell. Was tut man das stumm schalten, das Ding da? Was tut man Wir sind Profis, ich lieb's. Kein Problem. Hallo zusammen, wir sehen das noch. Wieso kann ich den nicht stumm schalten? Was läuft? Bin ich jetzt blöd? Jetzt kann ich das Mikrofon ausstecken. So, willkommen zum allerersten Stream vom Geekstübli. Alter, ah, weißt du was? Ich kicke dich einfach da raus. Und zwar in einen anderen Chat. So. Wow. Jawohl, so geht das. Einfach weg. Tschüss. Ich habe im Fall wirklich den Stummschaltkopf nicht gefunden. Egal. Wir machen jetzt Pause, wenn ich den Pausenknopf finde. Und da ist der Pausenknopf. Merci, bis dann. Also, mein Film war Daniel, der Zauberer. Und du bist so ein Arschloch. Wirklich. Ich habe ja gehofft, dass der Film irgendwo auf einem Streaming-Portal drauf ist. Weil mehr hat der Film nicht verdient. So. Also, es gibt ja auch noch einen ernsthaften Teil, den ich auch noch muss erwähnen muss, weil ja, es hat alles mit dem zu tun. Aber ich habe den Dreckfilm nie gefunden. Nie. Und ich melde mich nicht auf einem Portal an. Einfach nie. Ausser auf einem Streaming-Portal, und zwar auf Vimeo. Und ich habe den Film nie gefunden. Ich hoffe, vielleicht gibt es irgendwie ein Stückchen, es hat ihn nie gegeben. Ich musste 2,19 Pfund zahlen, für den Film zu schauen. Wirklich, 2,19 Pfund zahlt, für den scheiß Film zu schauen. Auf Vimeo. Ich habe gemeint, ich spinne. Also ich habe schon für 2,19 Pfund habe ich schon dümmer ausgegeben. Nicht. Voilà. Ja, es ist einfach. Nein, das ist nicht ein Trash-Film, wie man einen Trash-Film kennt. So wie Sharknado. Es ist einfach. Nein, das ist es nicht. Es ist einfach Müll. Es ist nicht mal Trash. Es ist unter Trash. Es ist kein Film. Es ist einfach ein Machwerk aufgenommen, das noch im Kino ist gelaufen. Alter, und die Fans sie haben ja gefeiert, logisch, weil der Kübelböck, ja, aber die sind ja durchschnittlich -3-jährig. Also ich meine, voilà. Geistig. Ja, vor allem geistig. Also Du ganz redest am Schluss. zu lang analytisch über einen Film wie der. Ja, aber das war meine Aufgabe gewesen. Hey, ich nehme das ernst. Hallo? Gut, Stark. Schwarz bewundert mich. Das finde ich nett. Danke. Nein, ja, es ist eine Katastrophe von einem Film. Ich glaube, so einen Film findest du nie mehr. Es ist wirklich der schlechteste Film aller Zeiten. Danke, ich habe lange gesucht. Ich muss schnell die ordnen, weil ich habe jetzt Game und Film und das ist ein bisschen mühsam. Warte schnell. Geekstübli Triss. steht für total gute Vorbereitung. Ja, hallo? Hallo, Jetzt. ich ha eine Rezension zu Daniel der Zauber gemacht. Als ob du über alles so gut Bescheid wüsstest, Römer. Hä? Überhaupt Ja, nicht. ist klar, natürlich. Ich meine, ich habe ja noch nie sonst andere Serien geschaut. Wegen dem, ja, eben Jennifer. Ja, eben, das sage ich doch. Ich habe gemeint, es sei die mit der roten Haar, aber es ist Triss mit der roten Haar. Entschuldigung! Entschuldigung! Schau, genau so geht's. Hä? Das ist unwahrscheinlich. Also, die, die nicht rote Haare hat, auch sonst nicht. Jetzt habe ich hoffentlich alles umgestellt, so wie ich es nicht wollte. Was ist jetzt der? Ne? Ja. Hast du im Griff bei dir? Nein. Nein, jetzt habe ich selber gerade versichert. Ja, ist gleich. Aber du hast den gut gefunden, den Film. Ey, ich habe ihn. Sehr, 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 sehr gut gefunden. Er ist nicht ganz so auf dem Level wie der letzte Film von dem Regisseur, wo ich jetzt gerade den Namen spontan vergessen habe davon. Hau den Trailer noch schnell rein, das geben wir uns. Und dann fehlen uns noch zwei Sachen. Gut, machen wir doch. Das habe ich nämlich vorbereitet. Weil du mir es hast geschrieben. Ja, so einfach ist es.